Einige Zeit war vergangen. Es hatte zu regnen begonnen, und die Flammen hatten sich zurückgezogen. Silver jedoch stand noch immer am Eingang der Höhle und regte sich nicht. »Er ist wie in Trance«, murmelte Black und trottete in Richtung seines Freundes. »Geht es ihm gut?«, wierte Puma hinter ihm besorgt. Black wandte dem gescheckten Hengst den Kopf zu und zuckte mit ebenso beunruhigter Miene mit den Schultern. Sachte berührte der schwarze Hengst die Flanke seines Freundes, während er sich ihm vorsichtig näherte. Keine Reaktion. »Kumpel?«, schnaubte Black. »Hey, wir sind in Sicherheit. Du kannst jetzt aufhören.« Erst als Black Silver einen groben Hüftschwung verpaßte, geriet dieser aus der Balance und stürzte erschöpft zu Boden. Der milchig-weiße Schimmer, der ihn umgeben hatte, löste sich ganz langsam in Luft auf. Doch Silver rührte sich noch immer nicht. »Silver!«, japste Puma und eilte umgehend zu Hilfe. Black hatte nachdenklich die Ohren angelegt und lauschte nun an Silvers Nüstern. »Lebt er noch?«, schluchzte Puma verzweifelt. Black antwortete ihm zuerst nicht, weil es den schreckigen Hengst jedoch noch viel hysterischer werden ließ. »Black! So antworte doch!« Black hob den Kopf und nickte leicht. Dann sah er zu Silverlight und Tufer herüber, die neben ihrem neugeborenen Fohlen lagen und mit geweiteten Nüstern, angelegten Ohren und vor furchtweißen Augen das Geschehen beobachteten. »Er lebt, aber er ist sehr erschöpft. Kümmert ihr euch um euer Fohlen? Ich kenne ganz viele Zauber, die ihm sicherlich helfen.« »Das war eine Lüge«, dachte Black. Er kannte nur einen einzigen, von dem er nicht einmal wusste, ob er an einem Pferd überhaupt funktionierte. Aber die Lüge tat ihren Zweck und Leid und Tufer wandten sich wieder ihrem neugeborenen Fohlen zu. Das Fell des Kleinen war Kohlraben schwarz. »Wahrscheinlich vom Ruß und von der Asche«, dachte Black. »Wenn Leid den Kleinen erst einmal sauber geleckt hatte, würde man sicherlich mehr erkennen. Bis dahin musste er sich allerdings erst um Silver kümmern.« Black tat einige Schritte aus der Höhle in den Regen und prüfte die Luft. Es roch nach Asche und Staub. Wenn er Glück hatte, konnte er genau das finden, was er für seinen Plan brauchte, um Silver wieder auf die Beine zu kriegen. Er wusste auch schon, wo er danach suchen musste. Asche hatte sich über den Boden gelegt. Nichts als Asche. Alles Leben war darunter verschwunden. Doch bald, das wusste Black, würde diese Welt wieder in neuem Leben erblühen. Viel schöner und viel lebendiger als je zuvor. Mit einem Schnauben teleportierte sich Black in die nahegelegenen Berge, wo Delta mit seiner Herde der Kraft ihr Lager aufgeschlagen haben musste. Aber zu ihm wollte Black im Moment nicht. Was er hier suchte, lag zwischen Fels und Geröll. »Steine gibt's hier ja wie Sand am Meer. Wie soll ich da nur finden, was ich brauche?« Da stieß sein Blick auch schon auf etwas Glitzerndes im Boden. Ein Kristall, der im Sonnenlicht seltsam milchig schimmerte. »Ein Mondstein!«, wierte Black erfreut. »Bingo!« Mit den Hufen begann er wild, das Geröll um den Kristall herum abzugraben. Dann ergriff er den glänzenden Stein mit den Lippen und teleportierte sich zurück zu dem Ort, an dem Silver lag. Er hatte sich keinen Millimeter bewegt, seit er weg gewesen war. »Black! Ich glaube, sein Atem wird schwächer!«, wierte Puma mit Tränen in den Augen. Er hatte sich hinter seinen Freund gelegt, um ihn warm zu halten, doch es half nichts. Silver war eiskalt. »Ich hab hier was! Halt den mal genauso fest!«, murmelte Black und legte den Mondstein vorsichtig auf Silvers Schulter, direkt auf die Stelle, wo sein Herz sein musste. Puma ließ sich auf die Hinterhand plumpsen und fixierte den Stein mit beiden Vorderhufen. Der silberne Hengst zuckte nicht einmal, als die Kälte des Mondsteins unter seinen rußverklebtes Fell drang. »Was hast du denn nun vor?«, flüsterte Puma misstrauisch, in Nüstern geweitet. »Ich stelle eine Energiebrücke her. Dieser Stein reflektiert nicht nur das Mond und das Sonnenlicht, er reflektiert jegliche Art von Energie, bündelt sie und gibt sie wieder an die Außenwelt ab. Wenn ich also meine eigene Energie in ihn hineingebe?« »Dann gibt der Stein sie ebenfalls wieder an die Außenwelt ab«, ergänzte Puma den Satz. »Ich verstehe den Sinn nicht, Black. Warum überträgst du nicht einfach deine Energie auf Silber? Ist doch viel einfacher!« Black schnaubte ungehalten und rollte mit den Augen. »Puma, schau einfach zu und lerne, ja?« Er bohrte seine Hufe fest in die Erde und drückte seine Beine stramm durch. Dann drückte er seine Nüstern auf den Stein und murmelte. »Foite, amoli, ageite, lief, areliyarei!« Ganz plötzlich begann der Stein unter seinen Nüstern zu glühen. Black wurde von einer unsichtbaren Kraft zurückgestoßen. Doch sein fester Stand hielt ihn an Ort und Stelle. Ein blauer Blitz schoss aus Blacks Stirn in den Mondstein, der hell erglühte und offensichtlich die gebündelte Energie in Silbers Körper schoss. Puma hatte vor Schreck einen Satz nach hinten gemacht und beobachtete nun verdattert, wie das Licht langsam erlosch und sich Black aus seinem festen Stand wieder erhob. Ihm schien kaum etwas von seiner eigenen Kraft zu fehlen, was verwunderlich war. »Was hast du gemacht?« »Hast du nie etwas von Lupeneffekt gehört?« Puma schüttelte den Kopf und Black rollte amüsiert mit den Augen. »Hm, was frage ich dich auch?« lachte er. »Diese neue Methode ist jedenfalls wesentlich effizienter als die alte.« »Merkt man,« murmelte Puma sarkastisch mit einem Seitenblick auf Silber, der noch immer am Boden lag. Im Pört schnaubte Black auf und trat näher an Silber heran. »Das kann doch gar nicht sein.« »Ich habe den Zauber doch schon einmal an einem Kaninchen ausprobiert.« »Pf, an einem Kaninchen?« japste Puma. »Ein einziges Mal?« »Na hör mal, ein Pferd ist ja wohl von einem anderen Kaliber als so ein Kanickel, mein Freund.« Energisch beugte sich Black zu Silber herunter, um seinen Atem zu prüfen. In diesem Moment schoss der silberne Hengst nach oben und warf sich spielerisch auf seinen Freund, der ihm soeben das Leben gerettet hatte. »Du dachtest doch wohl nicht, dass ich mich so einfach unterkriegen lasse,« lachte Silber. und knuffte Black in die Seite. »Ich muss sagen,« murmelte Black verlegen, »ich habe mir wirklich langsam Sorgen gemacht.« »Gut gemacht, Black. Der Zauber hat seinen Zweck erfüllt. Mir geht es leid.« Die graue Stute hatte sich mittlerweile erhoben und stand nun hinter ihrem Vater. Ihr kleines Hengstfohlen an der Seite. Als Silber sich umdrehte, traute er seinen Augen nicht. Das Fohlen war silbern, genau wie er, und hatte struppiges, weiß-graues Langhaar. »Leid!«, entfuhr es Silber, als er seinen Enkel erblickte. Hastig sprang er herum und berührte sanft die Nüstern seiner Tochter. »Saphira wird so stolz auf dich sein!«, schnaubte Silber und lächelte. Der kleine Racker neben Silber Leid stagste bereits auf die wackeligen Beinchen durch die Gegend und beäugte neugierig die neue Welt, in die er hineingeboren worden war. »Vielleicht ist es besser, wenn wir nun zur Herde zurückkehren,« schnaubte Puma. »Wäre ja schade, wenn das erste, was er sieht, ein Haufen verbranntes Holz und gestrüpp wäre.« Tufer sah stolz auf seinen Sohn herab und nickte dann. »Du hast recht, Puma. Ich hoffe, es ist schon sicher, durch den Wald zu laufen. Es kann ja sein, dass noch Glut in den verkohlten Stämmen steckt.« Besorgt wandten sich die drei Leithengste die Köpfe zu. Tufer sagte die Wahrheit. Silber war noch zu schwach, um sich so weit zu teleportieren, und Black kam ebenfalls erst von einer weiten Teleportationsreise zurück. »Packt meine Mähne,« rief Puma. »Ich habe genug Kraft. Ich bringe euch zurück.« Black nahm den Mondstein ins Maul und griff dann eine Strähne aus Pumas Mähne zwischen den Lippen. Die anderen taten es ihm nach. Auch Leiths Fohlen hatte schnell verstanden, was es zu tun hatte. Und so verschwanden sie blitzschnell aus der Höhle und fanden sich bald schon in der Sicherheit der Herde der Vereinigung wieder. »Hat der Kleine eigentlich schon einen Namen?« fragte Silber, als er dem Fohlen zusah, wie es große Augen machte und erstaunt über das weite Tal blickte. Leith kicherte und schob dem Fohlen eine silbrig-weiße Strähne von der Stirn. »Siehst du das?« lächelte sie ihrem Vater zu. »Sieht fast ein wenig aus wie ein Herz, nicht wahr?« »Was meinst du, Tufer?« »Wäre Silberherz nicht ein wundervoller Name für ihn?« »Silberherz«, hauchte Tufer und gab seinem Sohn einen sanften Nasenstüber. »Ja, ja, Silberherz ist ein wirklich passender Name für ihn.« Quiekend machte das kleine Fohlen einige Bocksprünge, stolperte, kullerte über den Boden und sprang dann behende wieder auf die Beine. Plötzlich kam es vor Silber zum Stehen und blickte ehrfürchtig zu ihm auf. »Hallo, mein Kleiner«, schnaubte Silber freundlich. »Opa«, quiekte der Kleine und legte den Kopf schief. Silber lachte und zauste Silberherz durch den silbrigen Schopf. »Ja, Silberherz, ich bin ein Opa.« Silberherz' Augen weiteten sich, als sein Großvater vor ihm stolz den Kopf hob. Ein breites Grinsen erschien auf seinem zarten Gesicht und Liebe lag in seinen Augen. »Opa! Opa!«, wierte Silberherz immer wieder und bockte wild auf der grünen Wiese herum, bevor er zu seiner Mutter eilte, um seine erste Milch zu trinken. Seite an Seite mit Puma und Bleck stand Silber da und beobachtete seinen Enkel beim Trinken. Ganz unmerklich warfen sich die drei Hengste vielsagende Blicke zu, und es brauchte keine Worte, um ihre Bedeutung zu verstehen. Das war erst der Anfang einer wunderbaren Freundschaft zwischen einem alten Pferd und seinem Enkelsohn, der Beginn eines ganz neuen Abenteuers. Untertitelung des ZDF für funk, 2017